Wir sind angekommen bei Six Flags Darien Lake. Ich habe so ein bisschen Six Flags St. Louis Vibes gerade. Hör auf, die Leute zu verwirren. Das ist ziemlich cool. Ich überfrachte euch auch gerade wieder mit Input. Warum haben die nur einen Zug? Guck mal, wie hoch das Ding ist. Oh, das war das Einzige, wo ich mich hier in dem Park wirklich drauf gefreut habe. Du hast doch jetzt Glück, du wurdest gerade angekackt von einem Vogel. Ich fülle meinen Riesenkopf auf. Ja, durchdrehen können sie ja auch alle. Also das war jetzt nochmal richtig kacke. Made in the USA. Mahlzeit, herzlich willkommen beim Rock Video Magazin, einem neuen Video unsererseits. Wir sind in den USA unterwegs und nehmen euch heute wieder mit in einen Freizeitpark, aber auch das Drumherum darf nicht fehlen. Wir sind gerade aufgestanden und das Hotel haben wir euch gestern im vergangenen Tourvlog gezeigt und sind jetzt in diesem unfassbar schönen Frühstücksraum. Ich glaube immer noch nicht, dass wir in den USA sind, sondern irgendwie in Mitteleuropa. Wir befinden uns aber auch im Bundesstaat New York. Gestern im Walmart Supercenter gab es auch keine Plastiktüten mehr, sondern Papiertüten. Erstmal das Frühstück dabei ist ungewöhnlich, das hatten wir aber auch gestern in Kanada schon. Dann ist es echt okay. Oder gut, für USA ist das richtig gut und eine geile Auswahl auf jeden Fall. Also wirklich, das ist für USA ist das sehr, sehr gut sogar. Aber trotzdem ist alles wieder nur zum Wegschmeißen. Das ist Plastikbesteck, du hast hier diese gewachsenen Pappschalen. Also Pappe ist da auch nicht viel. Wir haben mal Pappe gesehen wahrscheinlich. Ja, die sind reusable, die Becher natürlich. Der wird ja nicht weggeschmissen, der wird auf jeden Fall hier gespült. Wie alles andere. Und die Becher sind, also die Kaffeebecher sind alle nochmal in Folie separat eingetütet. Und alles geht in den gleichen Mülleimer. Also es wird doch nicht mal getrennt, das, was man hier an Tonnen von Müll fabriziert. Also sind wir doch noch in den USA. Vielleicht wird es irgendwann besser, aber das einmal, um euch abgeholt zu haben. Und wir frühstücken jetzt eben und dann sehen wir uns gleich wieder. Uns ist gerade aufgefallen, dass wir noch vergessen haben, euch gestern den Preis zu sagen, den Tagespreis von Canada's Wonderland. Und zwar haben wir jetzt gerade mal nachgeguckt, weil wir haben ja Seasonpässe. Online gibt es die Tickets ab 45 kanadischen Dollar. Das sind ungefähr, was habe ich gesagt, 25 Euro. Und der Gate Price, also was du bezahlst, wenn du erst an der Kasse dein Ticket holst, sind 90 kanadische Dollar und das sind ungefähr 58 Euro. Also da kannst du überhaupt gar nichts sagen. Selbst wenn du es erst am Gate holst, ist das preis-leistungsmäßig auf jeden Fall knüppel. Sehr hübsch. Also nicht das rechts. So, wir sind jetzt im Begriff auszuchecken, haben jetzt gerade noch mal Eis geholt. Super sweet, also wirklich sehr hübsches Hotel, Motel, whatever. Und was ich noch nie gesehen habe, Ladesäulen. Also ich habe schon mal Ladesäulen gesehen, aber jetzt nicht bei so einer Unterkunft. Pool, Fitnessstudio, alles dabei, aber richtig viele Ladesäulen. Krass. Aber gut, so, wir haben jetzt auch Eis geholt für die Box. Die habt ihr ja gestern gesehen. Die Kühlbox ist zurück. Keine USA-Tour ohne Kühlbox. Jetzt steht auf der Seite einer. Du kannst überall stehen. Ach Mann, ey. Vor allem an der Ladesäule, Sadeleute. Teil kalt. Ich habe gestern schon ein bisschen was hier reingeschmissen. Das ist kalt teilweise. Das war nicht viel. Jetzt kommt viel. Wow. Oh. Aber den können wir nochmal benutzen. Ja, aber... Der geht. Was ist das denn schon? Wie, also wirklich.
Ja, wir sind jetzt hier on the way to, da ist ein Trödelmarkt hier, Ja. Front Yard Sale mäßig, zu Six Flags Darien Lake. Das ist der Park, den wir heute besuchen, mit 8 Achterbahnen. Und fahren hier gerade durch so eine schnucklige Straße durch den Wald mit richtig coolen Häusern. Aber dann war dann, Achtung, Hirsche, weil da hat er einen Geweih gehabt auf dem Schild. Ja, und dann kurz danach kamen so auch ganz viele Rehe, riesig große, die einfach locker flockig hier am Straßenrand unterwegs waren. Weiß ich nicht, ob das so gut ist. Tut das not. Ja, tut nicht. Ja, und Squirrels, oder eine Squirrels schon gesehen. Das ist natürlich auch ein Highlight für uns, aber für sonst niemand wahrscheinlich. Für Uschi sammelt ja gedanklich solche Tier-Achtung-Schilder und das war ja in Australien schon ein halber Zoobesuch. Und wir hatten jetzt in Kanada gestern auch noch Achtung Schildkröten. Das sah da in der Region auch so aus, als ob das Sinn macht, dass man da aufpassen sollte. Also auf die aufpassen sollte, ist glaube ich besser gesagt. Ja, ich weiß nicht, wie groß die sind. Ja, stimmt. Das kann auch sein. Du kriegst ein Lackstück. Was dagegen ist kaputt, ey. So, das ist so geil hier, ne? So Leute, das habe ich euch auch noch nicht gezeigt. Wenn man das Auto ausmacht, pass mal auf, also warte, vielleicht so ist es ein bisschen besser zu sehen. Dann geht er in die Parkposition. Bisschen bekloppt. Wir sind angekommen bei Six Flags Darien Lake und wir sind zu früh, 1 Stunde. Andere sind genauso zu früh. Also 3 vor uns auf jeden Fall sind noch früher da gewesen. So, die Besonderheit ist nämlich hier, das ist wirklich, ich würde ja immer jede Wette eingehen, wenn man jemand fragt, wann macht ein Freizeitpark auf? 10 Uhr. Dann gibt es die Ausnahmen mit 9 Uhr, wenn sie mal früh aufmachen. Aber Six Flags Darien Lake macht um 11 Uhr auf. Ist jetzt nicht so, dass wir jetzt hier in irgendwelchen subtropischen oder südeuropäischen Zonen wären, wo es so heiß ist, dass man dann später anfängt und länger macht. Nee. Genau. Ich glaube, der Wasserpark sprudelt aber auch schon vor sich hin. Die machen um 11 Uhr auf. Darien Lake war auch mal nur Darien Lake und dann wurde Six Flags Darien Lake, aber war es auch vorher schon mal? Frag mich nicht. 8 Achterbahnen erwarten uns gleich hier. Das Parken würde übrigens $30 kosten. Ich glaube, mit unseren $90 Parkplatz-Upgrade haben wir jetzt schon mal gut was. Kennt ihr das Wonderland? Haben wir jetzt nicht drauf geachtet, ne? Doch, 25, glaube ich. 25. 25, okay. Noch haben wir es nicht drin. Was wir auch nicht gesagt haben, kennt ihr das Wonderland? Doch, das haben wir heute Morgen gesagt. Das haben wir heute Morgen erledigt, was das gekostet hat. Tageseintritt hier, weiß wieder keiner. Vielleicht reichen wir das noch nach, wenn wir das nicht vergessen. Ja, warte mal. Oh, wir warten, Leute. Starting online at $35. Mhm. Okay, also wenn ich jetzt was für heute kaufen möchte, ich guck mal eben, ob hier was steht. It's Lading. Ich habe so ein bisschen Six Flags St. Louis Vibes gerade. Ich frage mich, wo da gerade 2 Leute mit einem Schwimmring schon die Rutsche hochklettern. Also $70 ist Gate Price. Ah. $70 ist Gate Price, ja. Ride of Steel macht Testfahrten mit Dummies vorne drin, ist gerade da vorbeigerauscht. Da bin ich auch gespannt drauf.
sollte noch ein Testrun kommen, hätte ich natürlich jetzt gerne eine Aufnahme gemacht. Aber wenn ich jetzt aussteige und dann geht die Schranke auf und stehen wir auch zum blöd hier, ne? Außer ich schicke dich an den Zaun. Und eine Sache noch nachreichen, weil wir gestern wieder richtig schlau wie Schlumpf waren. Natürlich ist der Kurs Dollar zu Euro nicht mehr 1:1, sondern ein US-Dollar sind aktuell 88 Eurocent. Das ist gut für uns, das ist sehr gut für uns, aber ich habe auch schon lange nicht mehr geguckt. Ja, holla die Waldfee, der Staat New York ist aber auch verrückt. Jetzt sind sogar hier bei Six Flags, Darien Lake, Ladesäulen noch und nöcher. Also von da bis da hinten. Aber natürlich verbrauchen die Ladesäulen auch haufenweise Strom, weil da Screens drin sind, die ganze Zeit Werbung zeigen. Also weg mit dem Strom. Wir haben jetzt 20 nach 10, Viertel nach haben sie das Türchen aufgemacht, aber jetzt sammelt man sich einfach hier, oder wie ist das? Ja. Ich verspreche euch schon mal eins, es gibt richtig viel Schrott heute zu fahren. Ich finde, das sieht ziemlich cool aus mit der Wasserrutsche, dass da die, bei dieser Racing-Rutsche, dass die Dinge sich da überkreuzen. So, rutschen. Ja. Es ist einer der am schönsten strahlenden SLCs, die wir auf jeden Fall bisher gesehen haben. Ja, was ist ein SLC? Der blinkt. Ja, der blinkt richtig. Ob er auch so fährt? Wie kein Marihuana. Strictly prohibited. Ist hier nicht für rein. Ja, deswegen geht sie jetzt auch zurück, oder was? Ja. Ja, man steht hier noch vor. Jetzt ist erstmal Security Screening und danach können wir unser Foto machen. Genau, Pipi ist noch nicht, weil Pipi ist aber jetzt für uns eigentlich gerade so. Schauen wir mal, wie lange wir jetzt hier doof rumstehen. Ich weiß nicht, warum so viele Leute schon hier sind. So, los geht's, Six Flags Darien Lake. Wir gehen rein, halbe Stunde vor Parköffnung. Warum auch immer. Wir sind drin, aber es geht noch nicht weiter. Da vorne ist dann Rope, deswegen Rope Drop. Ne? Toll. Ich stehe hier auch im Schatten irgendwie blöd, aber ich versuche irgendwie vor den Lautsprechern abzuhauen, aber die sind auch überall. Es hat jetzt, also beim Reinfahren haben wir schon gedacht, das hat irgendwie nicht richtig funktioniert mit dem Scannen des Parkens. Aber ihr war das egal, du hast geschickt. Und jetzt hat das auch nicht funktioniert mit dem Scannen der Tickets. Das war die ganze Zeit rot. Wir wären hier eigentlich nicht reingekommen, aber wir haben den Pass und konnten auf der E-Mail denen das auch nochmal zeigen und konnten jetzt einfach so rein. Das scheint irgendwie ein Systemproblem zu sein. Jetzt haben wir nochmal gefragt wegen dem Season Cup. Und wahrscheinlich, so wie du guckst, hat sie keine Ahnung. Sie hat gesagt, sie ist nicht sicher, aber eigentlich müsste das funktionieren. Ja. Da ist so ein Barcode drauf, den würden die ja immer scannen. Ja. Willst du es jetzt einfach machen? Ja, dann holen wir den jetzt und wenn er nur für Six Flags reicht, dann reicht er für Six Flags. Aber für Six Flags reicht er auf jeden Fall, meinte sie. Ja, dann reicht der für alle. Ja. Du verwirrst die Leute immer. Na, ich habe nur gefragt, ob der für alle reicht. Ja, aber du bringst immer Cedar Fair mit rein. Und jedes Mal ist die Antwort, nein, wir sind jetzt zusammen. Und nie, nee, da auch, sondern hör auf, die Leute zu verwirren. Das versucht die mit mir nämlich auch immer. Ja, ich bin ja, $36, ich erzähle es irgendwo anders, ey. So, Leute, jetzt haben wir so ein Ding gekauft. Es ist immer noch vollkommen in Ordnung für $36 für 2 Leute. Aber wir müssen den kaufen, wir müssen uns opfern, um das jetzt einfach mal zu erklären, wie das jetzt mit diesen Season Cups hier funktioniert. Selbst Leute, die mit diesem Season Cup hier rumlaufen, können das nämlich nicht. Sie kamen dann später, hat sie jetzt ihren Mann geholt, da waren wir aber schon durch. Und die Mitarbeiter hier können auch nicht erklären, wie das funktioniert. Ich erkläre euch, was dieser Season Cup, wo ich ihn benutzen kann. In The Great Escape Lodge, Six Flags Great America, Hurricane Harbor Water Parks, Frontier City, Six Flags America, Six Flags Magic Mountain, Six Flags Great Escape, Six Flags Fiesta Texas, Six Flags Mexico, Six Flags Great Adventure, Six Flags New England, Six Flags Over Texas, Six Flags St. Louis, Six Flags Whitewater, Six Flags Over Georgia, Laurent, Six Flags Discovery Kingdom. Steht alles auf dem Becher drauf. Bruder, ist es wohl so, dass All Parks als Season Pass geht und Parking geht auch, aber Drinks, Dining und auch Fastlane und sowas, das ist immer noch separiert. Da sind die immer noch aufgeteilt wie vorher Six Flags und Cedar Fair. Das teilen sie sich noch nicht. Spannend. Schwierig nachzuvollziehen, aber jetzt seid ihr auf jeden Fall auf dem Laufenden, wisst vorher Bescheid und könnt dann abschätzen, wie viele von welchen Parks habt ihr auf eurer Tour, lohnt es sich so einen Becher zu holen oder nicht. Und Wasser, also nur Wasser gibt es ja auch immer for free. Ganz kurz auch noch erwähnt,
keine Getränke oder Essen dürft ihr mit in den Park reinbringen. Ist auch vorne nochmal auf dem Schild. Es gab auch schon Situationen, da musste man sogar die Wasserflaschen ausschütten. Meine Wasserflasche ist okay, aber du musst ausschütten und dahinter war ein Fountain, dann konntest du wieder auffüllen. So, ich drehe mich jetzt wieder weg von diesem weißen Gebäude, sonst sehe ich gar nichts mehr. Wenn ihr wir haben gerade probiert. Ihr müsst Chlor mögen übrigens, ne? Das ist ganz, ganz wichtig. Gekaufte Getränke sind jetzt nicht mit Chlorwasser, aber das ist ja eine Postmix-Anlage, wo das Zeug rauskommt. Das ist hier sehr chlorhaltig gerade. Das zapfen wir nebenan aus dem Wasserpark ab. Aber es tötet nicht. Es tötet vielleicht Bakterien in euren Körpern. So, wir haben gedacht, wenn alle durchrennen zu Ride of Steel, machen wir vorher den Stop zu The Predator, die Holzachterbahn. Leider ist das keine gute Idee gewesen. Die Bahn ist nämlich noch zu. Rope Drop war gerade, aber jetzt geht's hier zu Ride of Steel, dann ist das halt so, ne? Das ist ziemlich cool. Gut, das Ding macht Testruns, alle sind hingeströmt, dann machen wir es halt jetzt auch. Haben wir das sogar schon im Kanal schon mal gezeigt, diese Bahn, nur anders. Intamin Hypercoaster, Dame hoch und Six Flags America steht die Bahn auch nochmal, also mit dem Layout. Da haben sie aber, irgendwie gibt es hier wohl eine Gerade, ich weiß nicht, ob es hier war oder bei America, eine Gerade, die dafür da ist, ein Stück Wasser zu überwinden. Das wird heute auch kein Mensch mehr so bauen. Das haben sie aber auch übernommen, was natürlich dann wieder keinen Sinn macht, wenn du das dann nicht brauchst. Aber über hier Rope Drop und so, es waren jetzt nicht viele Leute da und es ist jetzt auch, lass es jetzt maximal 3 Züge sein, die vor uns sind. Also ne, alles gut, keine Panik und dann machen wir vom Ende des Parks, wo wir jetzt gerade sind, arbeiten wir uns dann vor. Aber das hier mit dem Titan Track nebenan, das sieht auch schon spannend aus. Ich überfrachte euch auch gerade wieder mit Input. Jo, das ist eindeutig die Passage mit dem See. Okay, das ist natürlich jetzt ein bisschen blöd. Die fahren echt nur mit einem Zug, ne? Hä? Warum fährt man denn nur mit einem Zug? Oder haben die nur einen Zug? Ne, hier ist das Abstellgleis. Ah, da ist die Garage dafür. Oder ist das hier nicht? Ne. Das ist draußen, wenn. Die haben nur einen Zug. Warum haben die nur einen Zug? Ja.
Jo, zweiter Zug des Tages sogar. Vorletzter Wagen. Ride of Steel Intermin Hypercoaster. Und ja, also Layout. Weißt, es gibt sehr ikonische Achterbahnen von Intermin. Da besagt die Legende, dass sie auf einem Bierdeckel entstanden sind. Das sind sie wirklich. Das Layout ist doch auf einer komplett durchgesifften Pilzrosette entstanden. Also, was ist das denn für ein Blödsinn? Gut, aber irgendwie auch witzig, sehr shaky, super stark am Vibrieren, trotzdem. Guck mal, wie hoch das Ding ist. Aber diese beiden Riesenkreise, was ein Blödsinn. Ich liebe aber echt Achterbahnfahren in den USA. Mehr als 3/4 des Zuges haben die Arme oben. Die haben jetzt schon am Lift teilweise die Arme oben und feiern es einfach, weil es einfach witzig ist und geil ist und Spaß macht. So, noch eine schnelle Aufnahme und dann geht's weiter. Wurde gerade wieder zugemacht. Kommen alle runter. Ja, also die Leute haben sich schon angestellt für Predator und sind scheinbar noch nicht eine Runde gefahren, weil die kommen gerade alle wieder runter aus der Station. Ja, herzlichen Glückwunsch. Also diese Holzachterbahn, wo fast nur Titan Track drauf ist, die bleiben uns auf dieser Tour vielleicht erstmal verwehrt. Das lief ja gestern schon nicht. Was ist das denn jetzt schon wieder? Das ist jetzt kein Verkaufsargument, wenn die alle zu sind. Oh, das war das Einzige, wo ich mich hier in dem Park wirklich drauf gefreut habe. Naja, dann machen wir es besser. Fahren jetzt einen Boomerang. Ja, das ist ihr Job, Leute anzuschreien, dass sie Basketball spielen kommen sollen. Ja, also die sind theoretisch gewillt, den Woody aufzumachen, aber kriegen es noch nicht hin. Also Testrun lief auch eben und jetzt geht es doch nicht mehr. Okay. Hier ist der Eingang von diesem Resort da, ne? Wo diese Lakes, diese Camp Village und sowas. Ja, das ist auch verrückt, dass die hier so eine Lodge haben, wo man übernachten kann. Und die haben auch einen separaten Eingang. Ich weiß nicht, ob ich jetzt hier so meine Ferien verbringen wollen würde. Ja klar, also das ist wie bei allen Parks. Da hast du einfach eine gute Zeit, wenn du das merkst. Ja. So, ja, wo geht's denn da rein in den Boomerang? Ja, gehen wir mal gucken. Auch der hat irgendwie frische Farbe bekommen. Ne? Das macht schon mal einiges aus. Und steht irgendwie auch ganz nett hier an dem See. Wobei das jetzt für die Fahrt nichts taugt und zum Gucken jetzt auch nicht viel bringt. Nicht. Aber es ist da. Wie so ein See einfach jeden Freizeitpark schöner macht. Vor allem, so hat Uschi das gerade gesagt, so ruhig und still einfach da ist und nicht irgendwie 1000 Fontänen noch drin sind, was auch nicht verkehrt ist, aber diese Ruhepunkte, weißt du, diese Ausgewogenheit, das fehlt ab und zu. Und das Piratenschiff, hey, also besser geht's ja kaum. Kommt man da aus dem Park raus, wenn man muss aus dem Park rausgehen, um zum Bumerang zu kommen? Nee, ich glaube, vorher geht's rechts, oder? Aber was ist das jetzt? Hinter Müller mal rechts. Aber was ist das jetzt für ein Ausgang? Stop to get and stamp. Ach, hier brauchst du einen Handstempel. Wo bist du denn dann? Im Resort? Ja. Oh, guck mal, die Holzachterbahn von hier. Ja, dafür muss ich raus für ein Foto. Wie erfreulich, wir fahren einen Boomerang. Und weißt du was? Zur Feier des Tages in der ersten Reihe.
total dämliche Wegführung. Wir sind im Boomerang gefahren, fährt sich wie ein Boomerang, ging auf jeden Fall klar, fuhr sich besser als der gestern, aber es macht es nicht besser. Und jetzt gerade kommen wir aus dem Motorcoaster raus, der hier eine ziemlich weirde, komische Wegführung hat. Warte, ist das stumm? Zamperla Motorbike Coaster. Ja. Also das Schlimmste waren wieder die Schreikinder hinter uns und das Zweitschlimmste waren auf jeden Fall 2 Schläge. Ansonsten ist es jetzt nicht komfortabel, aber ein paar Stellen sind ganz witzig, wie sie durchfahren werden, weil du auf so einem Motorrad sitzt, aber ja, weiß ich nicht. Kleiner Footprint sind wir zum Beispiel genauso auch schon in New York City im Luna Park gefahren. Hier ist jetzt auch noch eine benzinbetriebene Oldtimerbahn. Warte. So, da es ziemlich warm wird gerade, haben wir nicht nur unsere Jäckchen schon ausgezogen, sondern haben wir die auch dabei. Wir werden wahrscheinlich dann jetzt mal zum Auto gehen und die ins Auto schmeißen und uns nochmal Sonnencreme auftragen. Und dann werden die anderen Achterbahnen fahren, die noch offen sind. Ist ja noch ein bisschen was, so 5 Bahnen fehlen noch. Also irgendwie kommen wir nicht voran. Genau. Ja, aber wir haben den zweiten Zug ohne groß warten bei Ride of Steel. Wir haben Walk-On beim Boomerang und wir haben jetzt hier 10 Minuten gewartet. Ich weiß nicht warum, also die Wege sind dann auch weit, ne? Ja, wir haben jetzt noch an einigen Stellen gewartet, um zu filmen. Ja, aber lass es 10 Minuten sein. Naja, schauen wir mal. Also schön ist es hier. Also die Skyline und so, jetzt nicht Wege, Attraktionen oder sonst was. Nicht falsch verstehen. Wir sind immer noch bei Six Flags. So, beim Auto gewesen, eingecremt. Auf dem Weg da draußen im Merch-Shop vorbeigeschaut, was mitgenommen, logischerweise. Jahreskartenrabatt nicht bekommen, aber sie sagte, ja, alles klar, beim Scannen, auch schön. Auch eine Besonderheit in US-amerikanischen Parks. Die stehen hier mit 2 Sheriff-Fahrzeugen, die Sheriffs sind vor Ort. Das ist öfter so bei öffentlichen Plätzen, wo viele Leute sind, dass da einfach die Polizei patrouilliert. Wir hatten das ja auch bei unserem Hotel, dass sie da nachts dann davor standen, weil das dann auch so ein Platz ist, wo sie dann lieber ein bisschen kontrollieren. So, jetzt müssen wir wieder durch den Security-Check. Ich melde mich gleich wieder. Wir sind jetzt gerade im Park und Uschi meint, denkst du, die Holzachterbahn macht heute noch auf? Boah, weiß ich nicht. Lass mal in die Richtung gehen gucken. Und dann standen hier sehr viele Mitarbeiter schon in der Station. So wie die da stehen, stehen die nicht, wenn jetzt hier noch zu ist. Aber irgendwie tut sich noch nicht so richtig was. Dann war schon eine Schlange von Leuten vorm geschlossenen Eingang. Wir haben unseren Cup eben aufgefüllt. Und ja, wir haben beide einen Sip genommen und dann ging das Kettchen weg und jetzt gehen wir zu Predator rein. Also ich glaube, Din Corporation Holzachterbahn mit PTC-Zügen und ganz viel Retracking von GCI mit dem Titan Track. Was genau und wie es ist, das gucken wir uns jetzt mal an. Ja, kommen wir hinten, denn wenn das keinen Unterschied macht, es macht keinen Unterschied. Auch das sind nur 2 Züge, ja, dann nehmen wir ganz hinten. On the front, on the front. Ey Leute, was eine geile Achterbahn. Richtig, richtig gut. Ey, der Titan Track Game Changer. Das war so witzig. Es bleibt immer noch rough für eine Holzachterbahn. Natürlich total smooth, aber es bleibt eine rough Achterbahnfahrt. Macht mega Spaß, mega schnell, super geil. Am Ende ist denen das Geld ausgegangen. Da haben sie nicht mehr den Titan Track gehabt. Da hat man auch gemerkt, das ist nicht einfach grundsätzlich eine tolle Bahn gewesen, die super gefahren ist, sondern das Ding ist ein richtiger Game Changer. Mega gut. Also das würde ich mir zum Beispiel bei Bandit wünschen. Titan Track da drauf. Kein AMC und baut Titan Track. Dirk, fährst noch beim Manu vorbei. Kannst dich aus dem Massagesessel hauen, Alter. Was für ein Quatsch. Ich finde auch der Starflyer vor allem, also den finde ich cool, weil das Six Flags Logo da oben so groß drauf ist. Das macht voll viel aus, meiner Meinung nach. Übrigens, diese Enterprise hier, die ist nicht von Huss, auch nicht von Arrow und nicht von Schwarzkopf, die ist von irgendeinem Josef. Heinz.
Sag ich ja, Heinz Josef. Fahrz. Steht bei Costapedia. Heinz Fahrz. Ja. Heinz hat gepupst, auf Deutsch. Ja, korrekt. Ja, ne? Heinz Pups, das ist Gegenwart. Ich hasse ihn, ey. Ohne Scheiß. Ich krieg das sonst ab, wenn ich jetzt Ja sage. Oder? Nee, Entschuldigung, das stimmt nicht. Ja, zu Recht. Einfach zu Recht. Die finden sich auch richtig geil. In ihrem Badeschlappen mit Socken drin. Eieiei. So, hier ist so ein bisschen Kinderghetto. Was ein Glück, Shoot It Cute fährt gerade ein Boot hoch oder ist gerade oben angekommen. Aber ich glaube, ich habe von Weitem schon gesehen, dass die Welle nicht so krass ist. Aber wenn wir im Kinderghetto sind, müssen wir die Augen aufhalten. Das ist irgendwo ein Tira Small Tivoli Coaster. Ein Tira Small Tivoli Coaster, richtig. So, der Swing Around dreht auch an, auch Bus Park Attractions. Oh, beziehungsweise Arrowhus, wer weiß, was da richtig ist. Ich muss sagen, Tantrum, der Gerstlauer Eurofighter, das sieht die ganze Zeit schon ein bisschen schlecht aus. Irgendwie sehr leblos. Aber wir gucken mal, dass wir erstmal diesen riesigen Arrow Looper, ein Gottes Willi, dass wir da irgendwie erstmal reinfinden. Wenn man nicht weiß, wo der Eingang zu einer Attraktion oder zu einer Achterbahn sein kann, und die hat einen Lifthill, immer am Ende vom Lifthill mal gucken. Das ist meistens eine ganz gute Idee. Natürlich gibt es auch wieder Ausnahmen, dann steht es wieder ganz falsch. Ja, hier der Ring of Fire ist auch geschlossen. Da ist auch gerade ein Maintenance-Dude am Start. Was ist denn das schon wieder? Haben wir etwa ein Six Flags Day in Six Flags? Hört nicht auf unsere Tipps. Das gibt's nicht. Das gibt's einfach nicht. Ja, da hört der Lift auf. Hier geht die Bahn rein. Also geht's in die Bahn rein. Das ist eine coole Stelle. Zum Filmen hätte man seine Kamera dabei. Hat man aber nicht. Was? Ja, geh weiter. Guck, das ist ein Tacho. Na, du Glückspilz. Na, du Glückspilz. Ja. So, das sieht erstmal nach der längsten Queue des Tages aus. Wir checken die Uhr. 13:08 Uhr. Schauen wir mal, wie lange wir in der Sonne brutzeln dürfen. Du hast doch jetzt Glück, du wurdest gerade angekackt von einem Vogel. Wir werden jetzt mal ganz vorne 2 gesucht und wir können durchgehen. Ja. Ja, ist aber gut weggegangen, einfach nur einmal drüber. Aber der schrie so, also als ob der sagt, Achtung, Achtung, und dann wenigstens wo ich es wegwischen kann. Oder in den Haaren oder so, das ist voll eklig. Leute, meint ihr auch, die Streichstange geht nur bis da? Hier ist der Sockel was höher, deswegen ist er da nicht so hochgekommen. Und da genauso? Ich weiß es nicht. Mir ist gerade eingefallen, das haben wir gestern nicht erzählt. Beim Check-in habe ich uns verraten, dass wir keine Locals sind. Das hat sie bis zum Ende gedacht. Und zwar, als ich das Datum neben meiner Unterschrift schreiben sollte. Und ich war ja gerade überlegen, welches Datum ist. Und sie sagt vor und dann war ich komplett raus, weil es war 5/25/2025. Und ich habe aber auch allein, dann habe ich mit 25 angefangen und dann war, ach nee, genau so rum ist. Aber es war, also das, was für ein Datum das auch gestern einfach war, 5/25/2025 ist nicht gut, wenn man nicht Native Speaker ist, das verwirrt erstmal. So, wir sind jetzt nach einer halben Stunde im Stationsbereich angekommen und suchen uns jetzt mal eine Line, wo wir uns hinstellen hier bei Viper. Das sieht hier ganz gut aus.
Viper, was eine grauenvolle Bahn. Dieses Baukastending von Arrow, das funktioniert nicht, dass du einfach fertige Elemente aneinander steckst. Es muss schon einen Übergang zwischen den Fahrelementen geben. Das kann man nicht einfach so zusammenknallen. Ansonsten eigentlich ganz witzig, fuhr sich okay, wenn man es weiß, aber Alter, das ist wirklich, es hat einmal ordentlich geknackt. Da kommen wir mal so. Nee. Nach 35 Minuten waren wir aber dran und machen uns jetzt weiter hier auf dem Weg. Ja. Eieiei, das ist wirklich, ist hart. Muss man wollen. Schon gesagt, dass Tundra zu ist, oder? Nee, aber genau. Tundra Mundra ist offensichtlich komplett geschlossen. Da steht nämlich auch ein Straßenreiter im Eingang. Wir kommen aber auch gleich vorbei. Vorher müssen wir mal gucken, ob wir hier den Kiddie Coaster fahren dürfen. Den haben wir jetzt endlich von oben, haben wir auch mal gesehen, weil das Ding ist echt hoch. Ah, wir sind bei Six Flags, es riecht nach Bitumen, wenn es warm wird. Schön. So, jetzt ist hier keiner auf der Elch-Reitbahn unterwegs. Ey, unsere Kühlbox. Müssen wir mal gucken. Der Windseeker oder was das ist, diese kleine Giants-Dingenskirchen, steht auch irgendwie mehr, als dass es fährt. Stimmt. Da, Hottenholer, da müssen wir hin. Hootenholler. Keine Ahnung, was das heißt. So, Leute, zwei Counts auf jeden Fall, die es hier heute nicht gibt. Und einer ist der Zira Small Tivoli. Seid ihr alle schon 100 Mal gefahren, Marienkäferbahn kennt ihr alle. Hier muss man aber mindestens 36 Zoll groß sein und bei 54 ist auch wieder Schluss. Nur hier zwischen darf man fahren. Alles da drüber und darunter darf nicht fahren. Also drüber ist halt, wie man sieht, unser Problem. Also ich bin nicht weiter drüber, aber es ist genau, das sind hier einfach die Regeln. Ich fülle meinen fiesen Kopf auf. Aber mit was denn? Mit Mountain Dew und Cola. Hi. Hier sieht es richtig Six Flags mäßig gerade aus. Irgendwie so halb leer. An den Spielbuden geht nichts. Nur Mitarbeiter, die verzweifelt irgendwelche Leute ranrufen. Und dieser Asphalt, der jetzt schon riecht, wie der Bro eben schon gesagt hat. Ich glaube nicht. Da ist wieder Kacke eingeschlagen neben dir. Nee. Doch, die ist gerade. Das Frische. Alter. Ist gerade neben dir eingeschlagen. Ich so ein blaues Oberteil an, aber die denken, das wären Mitarbeiter. So, schade, Schokolade. Es ist eine Mitarbeiterin abgestellt, um allen zu sagen, dass das Ding zu ist. Wir können sie jetzt bei ihrer Mittagspause stören, weil sie ist gerade. Aber wir können es einfach hinnehmen, dass das Ding zu ist. Ich zeige euch einmal kurz das Layout, vielleicht kommt ihr drauf. Jetzt bist du dran. Ihr könnt in die Kommentare schreiben, wo ihr die Bahn schon mal gesehen habt und Uschi auch. Wie hieß das denn nochmal? Diese Caverns? Glenwood? Nein. Nein. War geraten? Schade. Ich dachte, du willst sagen, ob das ein Eurofighter ist, weißt du? Nein. Deswegen habe ich den Kommentar gemacht. Ich habe echt keine Ahnung. Wenigstens die Tour. Die letzte? Nein. Ja. Oh, Himmels Willen. Ich weiß sowas nicht. Ja, es gab sogar ein Einzelreview zu der Bahn. Nee, du hast die Bahn sogar zuletzt noch in einer True Crime Doku gesehen. Texas. An einem Pier. So einem historischen Pier. Dieser komische Hai da? Ja. Ah, weiß ich nicht mehr, wie der hieß. Shark Coaster? Ja, zur Weißt Not. du auch nicht. Ja, Achso, okay. Aber das ist das Layout und das ist leider Gottes sehr, sehr gut. Deswegen ist das schade, dass die Bahn halt heute geschlossen ist und weiß nicht, wie schnell man nochmal hier hinkommt, um sich den Credit dann zu holen, wenn es dann laufen wird. Das ist doof. Ja. Nun ja. Wir haben ja noch den Mind Eraser, den Vekoma SLC. Der wird auch den Mind Eraser wahrscheinlich. Ja, das. Also kann man jetzt schon mal sagen, dass Predator ist, glaube ich, so das Highlight hier. Dann kommt Ride of Steel und Dann kommt erstmal nichts. dann drum. Wie heißt das? Tantrum.
Ja, wir haben die ganze Zeit vorhin gesagt, das heißt Tundra, aber das heißt nicht Tundra, das heißt Tantrum. So Ja. wie du gerade gesagt hast. Ist dir aber nicht aufgefallen, ne? Nee. Ich glaube, das Rafting fährt hier schon etwas länger nicht mehr. Es wächst auf jeden Fall schon Gemüse da drin. Das ist auch nicht zu knapp. Also ich bin jetzt nicht scharf auf ein Rafting in den USA, weil du wirst richtig nass. Aber es sah ganz nett aus, wenn das so eingebettet ist. Ein bisschen. Ja, durchdrehen können sie ja auch alle. Ja, das nochmal der ja Schlauer, der zu ist. Das sieht mir aber nach Over-the-Shoulder Lap Bars aus bei dem SLC, ne? Auf jeden Fall bei dem Zug, der nicht auf dem Track ist, weil warum sollte man mit 2 Zügen fahren? Wir können ja mit einem fahren. Es ist krass, die gehören jetzt zusammen, die dafür Six Flags, aber Six Flags zieht es durch, weiter Kacke zu operaten. Also gestern, kennt ihr das Wonderland, war ja so halb-halb. Nun ja, schauen wir mal. Ich glaube, hier geht's doch rein, oder? Da? Ach, da. Also ist ja wirklich, also okay, hier ist daneben gemalt. Also die ist ja richtig neu und frisch gestrichen, die Bahn. Das sieht wirklich sehr, sehr schön aus. Mal gucken, was die Züge da machen und mal gucken, wie lange wir jetzt hier stehen. Wir sind jetzt bei 14:07 Uhr. Wir sind also eine Stunde nach Viper hier. Wenn du nach 50 Minuten das Stationsgebäude erreichst und das dann vorfindest. Jo, Leute, mein Gott. Das war jetzt noch mal richtig kacke. In ganz vielen Hinsichten. Aber wenn der geneigte Amerikaner, der wirklich schmerzfrei ist, was Achterbahnen angeht, sich für neue Züge entscheidet, die viel zu teuer sind und nichts bringen an Werbeeffekt oder sonst was, dann muss das einem zu denken geben. Also die Bahn ist denen ja 3-mal auf den Boden gefallen oder so. Ich weiß es nicht, wie kacke das Ding trotzdem gefahren ist. Man hat halt noch einen Kopf danach, weil man halt keinen Schulterbügel hat, sondern einen Over-the-Shoulder-Lap-Bar mit dieser Softweste. Kisten mit irgendwelchen Krempel von Vekoma sind hier auch angekommen. Nun ja, 1 Stunde 20 haben wir für den Blödsinn jetzt angestanden. Einzugbetrieb. Aber das Schöne ist ja, dass es ganz oft Line-Jumper gibt. Die haben ja alle ihre Leute vorne warten, was übrigens auch verboten ist. Man muss zusammen anstehen, man darf nicht irgendwie später mal dazukommen oder so. Aber wenn du das machst, uns dreist ins Gesicht lügst, dass deine Freunde vorne stehen, du es aber nicht schaffst, dich komplett durchzudrängen und wir dich noch in der Station sehen, ist doof. Und dann wird die ganze Zeit durchgesagt, dass man das ja auch nicht darf und dass das gemeldet werden soll. Bringt aber nichts, wenn man das meldet, weil, ja, er ist der Single Rider. Nee, er ist nicht am Eingang unten, wo man noch nichts von einer Station sieht, hört oder sonst was. Single Rider, der nach vorne gerufen wurde von dir. Girl. Und uns gesagt hat, dass er zu seinem Freund vorne will. Girl. Naja. Hat wieder mal nichts gebracht, außer dass die Durchsage nochmal kam. Ja, danke, wir wissen das. Die beiden Mädels aus der Ukraine vor uns, die fanden es auch ziemlich beschissen. Naja, das einmal dazu. Ich erzähle euch das, weil Lucy ist richtig sauer bei sowas. Das regt die voll auf. Zu Recht. Aber, ja. Und, kleiner Nachtrag noch. Wir sind ja immer so gut vorbereitet und informiert. Heute ist es sehr voll hier. Das hat uns schon gewundert. Das liegt daran, dass heute Feiertag ist. Heute ist Memorial Day. So. Erinnert aber nichts daran, dass man heute trotzdem hingefahren wäre, weil eine Tour ist eine Tour. Und eigentlich ganz gut, dass das so ein Rumpelpark ist und nicht irgendwie ein großer, wo noch mehr Leute hinfahren, weil wir sind hier irgendwo nirgendwo, drumherum ist halt gar nichts. Ja, und damit haben wir eigentlich alles hier in Six Flags Darien Lake durch. Außer noch so ein paar Flat Rides, aber die brauchen wir jetzt nicht unbedingt.
So, wir sind jetzt hier am Eingang wieder und ich denke gerade noch so, wir würden gerade noch ein Foto machen fürs Thumbnail, ne? Und hier auf dem Mülleimer die Kamera hinstellen so, und denke so, Alter, warum ist hier so viel Vogelkacke überall? Das ist ja verrückt. Und in dem Moment habe ich hier einen Schuss abgekriegt, der auch noch aufs Handgelenk gespritzt ist. Jetzt habe ich es auch noch. Ja, schön. Danke, Six Flags. Die Möwen hier, ne? Ja, aber hier ist ja, Lake Erie ist ein See, kein Meer, Ja, aber der ist halt so groß wie Ostsee, weißt du? Ja. Was merkst du denn? Leider hole ich jetzt hier eiskalte Getränke aus der Kühlbox. Der Bro hat sich jetzt umgezogen. America. Das ist geil, das ist geil. Das ist echt cool. Das Shirt ist geil, oder Leute? Es ist so viel Platz, das ist der Wahnsinn. Shop, Diner. Da ist Kreisverkehr. Leute, eine Seltenheit. Es ist ein Kreisverkehr in den USA. Das gibt es hier eigentlich gar nicht. Und irgendwie ist jetzt hier überall nur noch Kifferei. Also Ja, das ist jetzt irgendwie Kifftown. hallo, hier kommt kein Mensch hinten dran unterwegs. Made in the USA. Wenn du Schritte sammeln willst, dann brauchst du nur so ein Auto, ey. Da bist du ja nicht mehr fertig. Ja, der Hebel. Der Hebel. Ja, aber das ist Ja, wirklich ich hab schwer hier zu nur- finden. Hier, da ist die ganze Zeit. Und hier kannst du dann, guck, siehst du? Aha. Lendenwirbelsäule. Landenwirbelsäule. Oh nein! Was denn? Die Jeep Gang. Nein! Ah, aber nur zwei. Die waren mal mehr. Aber auch hier, ne? Das ist ja. Digga. Ey, warum wolltest du gerade Aufzug fahren? Weil wir auf dem First Floor sind. Eine Besonderheit in den USA, die erste Etage ist die, wo man anfängt, nicht wie bei uns Erdgeschoss und dann kommt die erste. So, neues Zimmer, neues Glück. Oh. Machen wir erstmal hübsch die Lämpchen an und dann zeigen wir euch das. Der Spiegel, fällst direkt ins Klo rein, wenn du die Portier aufmachst. So. Und noch so einen gruseligen Schrank. Ein Treasure. Das ist kein Schatz. Kohli, Mikro, übliche Wolfgang, der hat auch hier Wolfgang Buck, die Stubenfliege. Ist Wolfgang? Wolfgang. So, hier. Die Leute, die sich nicht benehmen. Die stille Treppe hier. Schick, also steril, aber irgendwie okay. Ja, aber wobei, ich finde es durch die Farben jetzt eigentlich ganz okay. Was ist da überhaupt eine Decke drauf? Achso. Die ist ja bis vorne hin. Ja, tatsächlich. Und es gibt hier tatsächlich etwas dickere Decken hier im Norden. Ach, das macht mich krank. Schief und weit weg von der Wand. Was ist dahinter?
Kabel. Und nicht den Putz. Also gesaugt. Gedaugt. Was haben wir für einen Blick? Wieder Vordach? Nee, wie denn? Ja, wer weiß, was da noch im Keller ist. Es sieht aus wie Vordach für mich, weil das da hinten niedriger ist. Ich habe das auch mal nicht gesehen. So, wir sind jetzt 2,5 Stunden gefahren. Wir sind letzte Stunde komplett am Erie-See vorbeigefahren. Da müssen wir auch morgen quasi hin, weil wir auf ein Island morgen fahren. Aber dazu natürlich morgen mehr in dem nächsten Vlog, den ihr euch auch noch anguckt. Und wir sind noch nicht durch, wir nehmen euch noch ein bisschen mit, weil wir müssen heute auch noch was essen. Genau, aber wir sind jetzt erstmal hier im nächsten Hotel eingecheckt. Hier sind super viele Hotels, wir sind jetzt aber auch im Großraum Erie selbst. Klischee. Ist der hier mal vorne? Der Isomatic. Ja, Isomatic. Was ist da los? Bin ist voll. Ja. Das ist so gut. So, wir sind jetzt bei Sonic gelandet. Man kann so einen normalen Drive machen. Man kann aber auch dann hier in so ein Ding fahren. Also jetzt hier schmeißt auch der Müll da rein vom Drive aus. An so ein Ding fahren und dann da bestellen und essen und nochmal bestellen und essen, nochmal bestellen und essen. Aber man kann auch reingehen hier bei dem. Und das machen wir jetzt bald. Okay, wir sind jetzt hier drin und hier läuft jetzt Calling Mr. Vader. Der Boden hier klippt, als ob wir eine Party gemacht hätten. Das ist halt immer, die haben ja diese Konzentratputzmittel und müssen die dann mit so und so viel Wasser mischen. Man macht aber meistens so den hier. Wasser aufdrehen. So. Und dann ist das am nächsten Tag so. Das gibt's nicht, das gibt's einfach nicht. Jetzt gehen wir einmal rein, wir haben das sonst immer im Auto gemacht. Jetzt gehen wir einmal rein, dann ist hier noch eine, die oldschool unterwegs ist, wie sich das gehört bei diesem Laden. Auf Rollschuhen wird das Essen gebracht, das Tablett. Das ist doch jetzt nicht wahr, oder? Das ist ja eine Farce ist das. Weil das ist so cool, das hat so viel Style. Schade, Schokolade. Nun ja. So, nachdem wir uns jetzt die Sonic Burger gegönnt haben, die Pommes waren ungenießbar. Ja, sind wir eigentlich durch mit dem Video. Wir ziehen jetzt noch die Karten leer. Denkt übrigens auch noch dran, ne? Ab und zu gehen wir dann nochmal diese kleinen Hinweise mit rein, auch wenn vieles sich wiederholt oder klar ist. Adapter mitnehmen, Steckdosenadapter. Wir haben andere Steckdosen in den USA, als ihr das in Deutschland kennt oder Europa oder sonst wo ihr das eventuell seht. Außer ihr seht das irgendwo, wo ihr so Steckdosen habt. Aber an Adapter denken, wir ziehen jetzt die ganzen Speichermedien leer und bereiten natürlich dann die Videos vor, damit ihr die jetzt auch gesehen habt. Rückwirkend irgendwie. Keine Ahnung, ihr wisst, was ich meine. Es wird ja auch schon gefordert bei dem ersten Post, wann Vlogs ohne Satzzeichen und irgendwas. Also wir geben natürlich Gas. Wer so lieb fragt, da müssen wir Gas geben. Und alle anderen sehen wir morgen um 18 Uhr zu einem weiteren Video hier auf dem YouTube-Kanal. Bis morgen. Peace.